Euch ganz herzlich zu unserem Live. Heute am Abend, am Sonntag am Abend, am 8. Unser Live findet genau in 24 Stunden statt, nämlich am Montag am Abend am 8. Und ich möchte euch erzählen, was wir morgen für eine Geschichte werden haben. Morgen geht es ein bisschen um Ferien und der Titel ist «Wir gehen auf Klosters». Und zwar sind wir jetzt schon auf Klosters gekommen und ich sitze da auf dem Balkon von unserem Chalet. Ihr seht hinter mir da die alte, schöne Holzwand. Ich bin so in einem schönen Sessel und das ist ein idealer Ort, um den Sonntag zu verbringen, wenn es regnet draussen und nicht so schön ist, um ein Buch zu lesen und hören, wie der Nachbar Gitarre spielt und zum Beispiel den Vögeln zuhören, wie sie zwitschern. Jetzt regnet es schon nicht mehr, aber es ist noch ein bisschen bewölkt. Hallo Olivia, das ist Klosters, genau. Das Thema ist, wir gehen auf Klosters und wir werden live von Klosters berichten. Also ich muss da schauen, ob ich die Kamera umschalten kann. Das ist mein Balkon, das haben wir schön verglast. Und da ist eigentlich normalerweise hinten dran ein Berg, aber es ist bewölkt. Ihr seht, es ist alles verhangen mit Wolken. Der Berg ist auch in den Wolken. Aber heute ist es, morgen sollte es Wetter sein. Morgen, wenn wir dann richtig laufen und nicht den ganzen Tag daheim rumsitzen und warten, bis es aufhört zu regnen. Also morgen ist das Thema, wir gehen auf Klosters. Wir wollen morgen rechtzeitig aufstehen, spätestens am 9 Uhr zum Morgen essen und vielleicht am 10 Uhr aus dem Haus. Und dann haben wir einen ganzen Tag lang Zeit. Diesen Sommer ist es nicht so schlimm mit der Hitze. Also letzten Sommer sind wir immer möglichst am Morgen um 6 Uhr oder 7 Uhr aus dem Haus, weil es am Tag so heiß war. Da müssen wir jetzt nicht so Angst haben. Wir werden es geniessen, wenn es etwa 20 oder 24 Grad warm ist und dann sind wir schon glücklich. Olivia, ihr geht morgen auf Zürich. Ich hoffe, du hast auch morgen einen schönen Tag in Zürich. Das Wetter diese Woche sollte allgemein nicht so schlecht sein. Also es wird ab und zu regnen, aber es ist, glaube ich, okay. Mal schauen, ob sich das bewahrheitet. Also ich lade euch ein zu unserem Live morgen am Montag am Abend. Wir haben einen Livestream am 8. Uhr und dann am 8:30, also eine halbe Stunde später, gerade nach dem Livestream, haben wir ein Zoom-Treffen für die Interessierten, die nicht nur möchten Schweizerdeutsch lernen verstehen, sondern auch möchten Schweizerdeutsch reden und anwenden, vielleicht zuerst in einem geschützten Rahmen mit anderen Leuten, die auch Schweizerdeutsch lernen. Dann haben wir ein Zoom-Treffen und ihr könnt miteinander die Texte noch einmal durchlesen und miteinander reden. Wir haben verschiedene Fragen vorbereitet, die euch helfen, ins Gespräch zu kommen. Genau, mal schauen, wie das Wetter wird. Ja. Es hat geheißen heute, dass es den ganzen Tag wird regnen, vom Morgen bis am Abend. Aber eigentlich hat es schon am Nachmittag recht aufgetan und ab und zu hat sogar die Sonne geschonen. Also es war besser gewesen, als sie es vorausgesagt haben in der Wetterprognose. Genau, Olivia, Klosters ist nicht so weit weg von Davos. Man kann mit dem Zug auf Davos fahren, ich weiß nicht, etwa eine halbe Stunde geht es vielleicht oder so. Und was gut ist, ist die Gästekarte von Klosters. Mit der kann man Zug fahren und Bus fahren in der Region. Also jetzt gerade das Kloster selber, aber man kann auch eben bis Davos rauffahren und man kann, gestern sind wir zum Beispiel am Schwarzsee gewesen, sind wir in Davos Lärette ausgestiegen und nachher auf Davos gelaufen. Und der Schwarzsee ist auch ein ganz schöner See. Und ich glaube, mein Sohn plant schon dort zu fischen. Also mal schauen, ob er das machen kann. Ob er morgen, vielleicht nicht morgen, aber ob er einmal in diesen Tagen. kann ein bisschen fischen. Auf jeden Fall hat er alles eingepackt, er hat seine Ausrüstung mitgenommen, er hat eine Fischerrute und so Fläugli und er hat ein Netzli und gute Schuhe und er ist parat für sein Abenteuer, zu Klosters da zu fischen. Also, gut, das wäre es eigentlich von mir. Wenn ihr mehr möchtet, dann schreibt euch ein auf swissgermanonline.com. Ihr habt den Link unten und ihr könnt unseren Kurs 30 Tage lang gratis testen. Ihr könnt schauen, ob das etwas ist für euch, mit uns zusammen, mit unserer Community zusammen Schweizerdeutsch zu lernen. Ja, Olivia, danke, dass du da bist und mitgechattet hast. Ich hoffe, ja, wir werden viel Spaß haben zu Klosters. Ich denke, es wird ein Plausch in den Bergen ab und zu. So einmal pro Jahr sollten wir, wenn wir schon in die Berge gehen. Und hallo Jean, der schön, bist du auch da. Vielleicht sehen wir dich auch einmal in unserem Kurs, wer weiß. Und ich wünsche euch ganz eine schöne Woche. Ich hoffe, ihr habt vielleicht auch eine ruhige Woche, nicht so gestresst, wenn ihr arbeiten müsst. Und ja, vielleicht geht ihr ja auch in die Ferien. Wer weiß. Schreibt mir doch, wohin dass ihr in die Ferien geht. Macht's gut, alles Gute. Tschüss.